Herzlich willkommen zur Wohnzimmerschow heute Abend. Wir haben für euch tief im Archiv gegraben und haben einen Klassiker gefunden, nämlich Atlantis. Atlantis hat alles das, was eine wunderbare AIDA-Show ausmacht. Und jetzt wünsche ich euch zusammen auf der Couch ganz, ganz viel Spaß. Man sagt, es gibt mehr Dinge zwischen Himmel und Erde, als du dir vorstellen kannst. Es gibt Orte, von denen du immer geträumt hast. Orte von seltsamer Schönheit. Orte voller Magie. Bewohnt von zauberhaften Wesen, so zauberhaft und voller Fantasie, wie sie sonst nur in deinen schönsten Träumen zum Leben erbachen. Jeder kennt sie, diese Orte und Wesen. Aber kein Mensch hat sie je erblicken können. Bis heute. Denn heute geschieht das Undenkbare. Taucht mit uns ein in die Tiefen des Ozeans. Und erlebt eine Reise in eine verloren geglaubte, versunkene Welt voller Schönheit und Magie. Die Tiefen des Ozeans. Die Tiefen des Ozeans. Amen. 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 Hallo. Mann. Hast du mich erschrecken? Mann. Ich bin ein als fancy Ruhe. Und heiße auch Fluo. Ein Fluo? Ein fluorezierender Tiefseefisch. Pescus Ordinarius Fluricendi. Eigentlich ausgestorben. Aber in Atlantis gibt's noch ein paar von uns. Atlantis? Ich dachte, das gibt's nur in Märchen. Hab ich Atlantis gesagt? Atlantik, Atlantik, meinte ich natürlich. Atlantik. Der Atlantische Ozean hat eine Tiefe von 9 Millionen Metern und in seiner größten Ausdehnung eine Breite von 1200 Quadratkilometern. Der Atlantik ist also... Wo ist Atlantis? Der Atlantische Ozean... Fluo, zum letzten Mal! Wo ist Atlantis? Und wie komme ich dahin? Ganz einfach. Also im Prinzip um die Ecke. Da vorne beim Korallenreff links rum. Geht aber nicht. Wieso nicht? Verboten. Wieso das denn? Für Menschen verboten. Seit über 2000 Jahren. Und schluss. Fluo, warte auf mich! Wie bei dem Viper. Du siehst nicht. Drei. Drei. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Was machst du, wenn hier, ich hab dir doch gesagt, hier ist tiefe Menschen verboten. Wenn die anderen uns entdecken, dann sitzen wir beide aber ganz schön in der Tür. So, bitte! Im Atlantis, dort wo dein Herz zu Hause ist. Im Atlantis, wo du Raum und Zeit vergisst. Im Atlantis, wo jeder sein kann, wie er ist. Im Atlantis, wo niemand irgendwas vermisst. Im Atlantis. Bravo! Ja, liebe Freunde, das hier ist ein ganz besonderer Fisch. Also, ein Fisch mit Beinen. Also, ein ganz besonderer Fisch. Meine Überraschung. Ich meine eigentlich, mein Geschenk für euch. Zum Tag der Qualle. Tag der Qualle? Äh, gestern war ja Tag der Flundern. Das war ja ein bisschen platt. Also, ich hab genau zum Tag der Qualle. Qualen, Igget. Zum Tag der Qualle, hab ich euch etwas ganz besonderes mitgebracht. Was? Eine Qualle auf Beinen. Moment mal. Eine sprechende Qualle auf Beinen. Ja, liebe Freunde. Das ist sie tatsächlich. Das, das ist, ähm... Na, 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 na. Wie heißt du eigentlich? Ellen. Oh, Ellen ist das. Ellen! Oh, die sensationelle, sprechende Qualle auf Beinen. Und Ellen hat euch auch eine ganz besondere Überraschung mitgebracht. Ihr bezauberndes Qualenballett. Geil. Und tschüss. Flo! Oh, sprachende Qualle? Not all. Oh, sprachende Qualle. Untertitelung des ZDF, 2020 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 guitar solo Komm, diese Nacht wird deine sein Nur du und ich im Feuerschein Wir werden größer sein als alles, was die Welt zu lieben hat Komm, dein bloßes Augenblick ist da Mach dein Glück und sage ja Und mach mal deine Künste Räume endlich Spaß Komm Warte, warte auf mich Was ist das? Flo, Flo, was ist das für ein Geruch? Was ist hier los? Ich hab dir doch gesagt, du sollst hier verschwinden Jetzt ist es zu spät Ich will weg, ich will nach Hause Zu spät Die Wächterkrake von Atlantis hat ihre Arme schon nach mir ausgestreckt Wo geht's hier raus? Da lang Nee, doch nicht Versuch's mal da lang Auch nicht Oh, Körpfechtat Tschüss Flo Entschuldigen Sie die Störung Können Sie mir vielleicht sagen Wollt sie raus? So aber Wo so so Die Nacht rucknäher, glaubst du hier findest du dein Glück, du solltest wissen, der Pracht führte hin doch nie zurück, denn wer Atlantis in seiner Pracht erfahren hat, verlässt nie wieder die heiligen Pforten dieser Stadt. Wir sind das Versprechen, dieses Geheimnis zu bewahren, in dieser Stunde wird sich dein Schicksal offenbar, so sind die Regeln. Und besser hältst du den Staat, denn mit den Menschen senkt meistens alles übel an. Wesen fortzufahren, dafür stehen wir seit Tausenden von Ghana, du wirst nie mehr von mir gehen, denn du hast Atlantis Licht und seinen Glanz. Für immer, für immer im Meer, für immer. Und wir gehen, denn du hast Atlantis Licht und seinen Glanz passiert. Doch eine Chance gibt es noch, in deine Welt zurückzugehen, drum hör gut zu, wenn du dir wünschst, der Sonnenlicht noch mal zu sehen. Gelingt es dir, das Herz des Meeres durch die Wahrheit zu verrühren, dann wird Atlantis nicht herren und dich zurück nach Hause blühen. Diesen Ort zu warnen, dafür stehen wir seit Tausenden von Jahren, du wirst nie mehr von mir gehen, denn du hast Atlantis Licht und seinen Glanz gesehen. Für immer, für immer im Meer, für immer im Meer, für immer, mit ihre Ha corrupt sind im Meer, in Deus nicht, mit ihr trägt in für immer. Mit ihr wirst, in deinen Gut ... oder mit ihr gehen, keine Chance gibt es dir. Auch das gab es für ... mit ist Lausende von Bali zu sagen. Da sind sie für deutsche Zeit nicht, Bedingt es dir, das Herz des Meeres durch die Wahrheit zu berühren, dann wird Atlantis dich erhöhen und dich zurück nach Hause führen. Was bedeutet das? Du, du, äh, da hast du ja noch mal Glück gehabt. Normalerweise wärst du jetzt schon Haifischfutter. Quatsch, Fluo, das ist dein Rätsel und du musst mir helfen, es zu lösen. Oh, immer ich. Na gut, ein kinderleichtes Rätsel versteht jede Flunte. Ich nicht. Du bist ja auch ne Qualle auf Beinen. Die sind noch nöwer als Flunde. Fluo, bitte, das Rätsel. Das Rätsel, ja. Es ist ganz einfach. Du musst nur die Wale zum Singen bringen. Wie bitte? Ja, äh, es ist ganz, ganz einfach. Wer reinen Herzens ist, der kann die Wale zum Singen bringen. Dann kann man ihm nämlich vertrauen und dann darf er auch nach Hause. Wirklich? Hat noch keiner geschafft. Und tschüss, Eiwischfutter. Einst klang aus dem Ozean ein weises Lied, bevor die Zeit begann. Die Seele des Meeres erstrahlte darin, solange ich denken kann. Die Wale trug es fort in die Welt, doch niemand weiß, wohin. Und hüten dies Geheimnis bis heut. Sie kennen der Worte Sinn. Durch alle Gezeiten die Quelle der Wahrheiten springt. Und stillt unsere Sehnsucht, wann immer das Lied erklärt. So lange, was es schon nicht mehr gehört, nun liegt es an dir allein. Wer mit den Ballen singen kann, dessen Herz ist frei. So lange, was es schon nicht mehr gehört, nun liegt es schon nicht mehr. Denn durch alle Gezeiten die Quelle der Wahrheiten springt. Und stillt unsere Sehnsucht, wann immer das Lied erklärt. Du hast als erster Mensch die Prüfung bestanden. Dein Herz ist rein. Du darfst zurückkehren in deine Welt. Ja! Danke, danke. Ich danke euch allen. Es war wunderschön bei euch. Oh, Ellen... Fluo, stell dir vor. Ich habe die Prüfung bestanden. Ich darf wieder nach Hause. Oh, jetzt gleich? Ja, natürlich jetzt gleich. Die anderen machen sich bestimmt schon Sorgen. Oh, Ellen. Bevor du gehst, möchte ich dir noch etwas sagen. Was denn, mein kleiner Fluofisch? Ellen, du bist die schönste Qualle auf Beinen, die ich jemals gesehen habe. Und tschüss. Wenn dein Herz auf große Reise geht, weit in die Ferne, wo deine Welt sich plötzlich anders dreht, Blieb ich so gerne. Doch ich weiß, die Nacht spricht bald heran. Zeit für mich vorzugehen. In meinen Träumen werd ich bei euch sein, Denn die Erinnerung bleibt bestehen. Atlantik! Lässt dich nicht allein, wo du auch bist, wird sein Lied dich begleiten. Atlantik! Wirst überall sein, wo du auch dich vertraust. Atlantik! Es schwingt für dich, wo immer du ein Lächeln findest. Atlantik! Lässt dich nicht, ein Teil von dir bleibt dir für alle Zeit. Was auch immer dir geschehen macht Leuchtet dir ein Stern Hell und klar Such dein Glück an jedem neuen Tag Denn wir das Land ist für dich wahr Atlantik Denn dich ist allein, wo du auch bist, wird dein Lied dich begleiten Atlantik Wird überall sein, wo du auch dich vertraust Atlantik Ich bin für dich, wo immer du ein Lächeln findest Atlantik Vergiss dich nicht, ein Teil von dir bleibt hier für alle Zeit Für alle Zeit Atlantik Lass dich nicht allein, wo du auch bist, wird dein Lied dich begleiten Atlantik Wird überall sein, wo du auch dich vertraust Atlantik Ich bin für dich, wo immer du ein Lächeln findest Atlantik Atlantik Lass dich nicht, wo du auch bist, wird dein Lied dich begleiten Atlantik Lass dich nicht, wo du auch bist, wird dein Lied dich begleiten Atlantik Atlantik Lass dich nicht, wo du auch bist, wird dein Lied dich begleiten Atlantik Atlantik Lass dich nicht, wo du auch bist, wird dein Lied dich begleiten Atlantik Untertitelung. BR 2018